Die Prognose für den 25. September stand 19. September morgens. Berlin wechselhaft 21 Grad. Dresden wechselhaft 22 Grad. Dortmund regen 17 Grad. Flensburg regen 15 Grad. Frankfurt wechselhaft 23 Grad. Freiburg regnerisch 22 Grad. Hamburg regnerisch 18 Grad. Köln regnerisch 17 Grad. München heiter 24 Grad. Rostock heiter 18 Grad. Stuttgart wechselhaft 23 Grad.